Hallo und herzlich willkommen auf meinem DIY-Kanal. Ich bin Lisa und zeige dir heute ein neues DIY zum Thema Wichteltür. Unser Wichtel wollte gerne Marshmallows braten und dafür braucht man natürlich ein kleines Lagerfeuer. Daher zeige ich dir hier in dieser kurzen Videoanleitung, wie du mit einfachen Materialien eine kleine Feuerstelle für deinen Wichtel basteln kannst. Für dieses Miniatur-Lagerfeuer benötigst du ein LED-Teelicht, eine Heißklebepistole, Dekosteine in verschiedener Größe, etwas Flüssigklebstoff, dünne Äste, eine Schere und eine Feile. Und wenn du möchtest, kannst du natürlich auch gleich die Mini-Marshmallows am Stiel mit vorbereiten. Diese findest du in der Backabteilung und dann benötigst du nur noch ein paar Zahnstocher und ein Feuerzeug. Jetzt fangen wir aber an mit dem Lagerfeuer. Gib etwas Heißkleber seitlich auf dein LED-Teelicht und befestige den ersten Stein an dieser Stelle. Ich mache hier 1 bis 2 Reihen an Steinen. Ich beginne unten am Teelicht und ich mache auch immer nur genau so viel Heißkleber aufs Teelicht, wie ich für den Stein benötige, einfach weil der Heißkleber sehr schnell wieder aushärtet. So sind jetzt 2 Reihen übereinander entstanden. Arbeite dich so einfach einmal um dein Teelicht rundherum. Die Steine, die ich jetzt hier verwende, sind ganz einfache, kleinere und mittelgroße Dekosteine. Die kannst du in verschiedenen Größen kaufen. Du kannst aber natürlich auch mal beim Spazierengehen oder bei dir im Garten nach ein paar Steinen Ausschau halten. Wichtig ist einfach, dass die Steine nicht zu groß sind und verschiedene Größen eignen sich hier gut, damit du jetzt auch hier diese kleineren Lücken ausfüllen kannst. Oben auf dem Teelicht nutze ich jetzt etwas Flüssigkleber, einfach weil der nicht so schnell trocken wird und wir jetzt hier ein bisschen länger Zeit zum Verarbeiten brauchen. Einfach ein bisschen Flüssigklebstoff oben auf dem Teelicht verteilen. Und zwar aus folgendem Grund: Wir wollen ja, dass die Feuerstelle möglichst realistisch aussieht, also gehe ich jetzt her und feile ein bisschen was von dem Ast ab. Einfach damit wir hier so eine, ja, was soll ich sagen, so eine gewisse Kohlestruktur bekommen. Ich habe kleinere Stücke schon mal um die Flamme drumherum gelegt und mache jetzt hier einfach so ein bisschen quasi Asche drumherum, damit wir vom weißen Teelicht oberen am Ende möglichst wenig noch sehen. So sieht das Ganze jetzt aus und dann nehme ich ein paar kleine Äste. Toll ist immer, wenn ihr welche habt mit so einer kleinen Astgabelung wie hier jetzt. Die könnt ihr dann perfekt nutzen, um die Äste aufzuschichten und ineinander zu fixieren. Dann halten sie noch mal viel schneller. Und jetzt einfach rundherum arbeiten und das ganze Lagerfeuer schön mit den dünnen Ästen aufschichten. Ich schneide jetzt hier noch ein paar kleinere Äste zu und lege die unten ein. Man kann so auch noch mal ein bisschen die Äste, die man da gerade einklebt, mit stabilisieren. Schaut, dass alles schön sicher steht und lasst es dann gut austrocknen.
So sieht es jetzt aus, das kleine, schöne, knisternde Lagerfeuer für den Wichtel. Und er möchte natürlich Marshmallows braten, also habe ich schon mal ein paar in Miniatur für ihn vorbereitet. Diese Mini-Marshmallows kommen aus der Backabteilung, da gibt es die in so verschiedenen Farben. Ich habe natürlich die weißen rausgesucht, habe sie auf kleine zugeschnittene Zahnstocher aufgepiekst und mit dem Feuerzeug ein bisschen flambiert. Und so kann der Wichtel direkt loslegen. Und vielleicht hat er ja auch ein paar Marshmallows für die Kinder bereitgelegt. Das war's für heute von mir. Ich hoffe, dir hat mein Video gefallen. Wenn ja, dann lass mir doch gerne einen Daumen hoch oder einen Kommentar da. Abonniere meinen Kanal, wenn du magst, denn dann sehen wir uns beim nächsten Video hier wieder. Ich freue mich drauf.